Gott heult Ephraim Lessing, die drei Reiche der Natur. Ich trink, und trinkend fällt mir bei, warum naturreich dreifach sei. Die Tier und Menschen trinken, lieben, ein jegliches nach seinen Trieben. Delfin und Adler, Floh und Hund empfindet lieb und netzt den Mund. Was also trinkt und lieben kann, wird in das Erste Reich getan. Die Pflanze macht das Zweite Reich, dem Ersten nicht an Güte gleich. Sie liebet nicht, doch kann sie trinken, wenn Wolken träufelnd niedersinken. So trinkt die Zeder und der Klee der Weinstock und die Aloe. Drum, was nicht liebt, doch trinken kann, wird in das Zweite Reich getan. Das Steinreich macht das Dritte Reich, und hier sind Sand und Demand gleich. Kein Stein fühlt Durst und zarte Triebe, er wechselt ohne Trunk und Liebe. Drum, was nicht liebt, noch trinken kann, wird in das Letzte Reich getan. Denn ohne Lieb und ohne Wein, sprich Mensch, was bleibst du noch? Ein Stein Deine Stein Du bist da